Aufnahme in 3, 2, 1. Konnichiwa! Ihr Chibis und herzlich willkommen. Eskalation gleich mal zu Beginn. Konnichiwa, ihr Chibis und herzlich willkommen zur weiteren Folge von Dead Space 3 mit der Spritbirne. Hallo. Guten Tag. So, volle Eskalation. Nicht lange schnacken, Kopf in den Nacken und ab geht's hier. Jawohl. So, Loch auf. Also jetzt mache ich noch große Töne und gleich scheiße ich mir wieder ins Nest wie so ein kleines Küken. Was ist los jetzt? Oh, guck mal, eine Anzugsstation. So. Ja, tob dich aus. Nee. Shopping Queen. Ja. Am Arsch. Mhm. Ich habe auch direkt erstmal Kasala bekommen. Von meiner Holden. Die hat dann direkt erstmal gemeckert, das war nicht der Frank, das war der Guido bei der Shopping Queen. Hat sie recht. Okay. Ich meine, das sind eure Spezialgebiete, da kenne ich mich nicht so aus. Ich habe da keine Ahnung. Mit wo möchten wir hin? 1, 2 oder 3? Also auf 3 sind wir. 1, 2 oder 3. Nee. Ich weiß es nicht, such dir was aus. Ah, nehmen wir die goldene mit. Gut. Und sonst so? Läuft. Und selbst? Ja. Ja. Ist ja noch früh am Morgen. Ja. Ja, es ist dunkel. Ach so, ja. Oh, hier, guck mal, da liegt einer. Ja. Du meinst, ob der aufsteht? Darf ich? Ja, mach. Ups. Ey. Klebt mir am Fuß. So, wo sollen wir denn lang? Da durch Dein die Kopf Tür. ist weg. Warten. Ich möchte mit meinem Partner nichts teilen. Mein Scheiß. Oh, guck mal an. Eine Raumstation und sowas. Eine Audionachricht. Gehst du links hoch? Da liegt noch mal so ein Kollege. Ja. Der hat sowohl Mobsgeschwindigkeit. Hier ist ein Schaltkasten. Ja. Du bist der Elektriker, habe ich gehört. Okay. Na dann, gucken wir uns das Ding mal an. Halt mir mal den Rücken frei, wenn du was. Ja. Ne? So, wie war das? Langsam drehen und... Ruhig. Oh. Also ich habe begrenzt Zeit für alle. Ich glaube schon. Ja gut, dann kriege ich jetzt, glaube ich, eine gewischt. Au! Bam! Drecksau! Sah gut aus. Ja. Ja gut, jetzt sehe ich das Ding gar nicht mehr. Läuft. Ich glaube, ich krieg gleich wieder einige. Was ist denn das hier? Soll Papa mal machen. Nee. Bam! Ich habe das Ding nicht gesehen gehabt, hier, den Cursor-Kram da zum Abtasten des Schaltkreises oder wie auch immer. Und schon wieder sehe ich nicht. Alter, was ist das denn für ein Scheiß hier? So, 1. 2. Spannung. Na, wo ist die dritte? Na. Die Anzeige backt! Ja. Weißt du, ein Elektriker ist nur so gut wie die Elektronik selbst. Also ich denke mal 1, 2 Mal darfst du noch fliegen, danach ist deine Heilung erstmal wieder fällig, die du ja angeblich nicht brauchst. Das brauche ich nicht. Profi. Na, wo ist der dritte? Bam! Am Arsch. Wenn ich dran krepiere, dann krepiere ich wenigstens als kurzen. Oh ja, hier Profi jetzt, Profi. Oh, Profi. Bam, alter, Rekordzeit. Beat this. Läuft. Ah, ich habe gar keine Heilungspacks. Brauchst du welche? Nö. Warten Sie. Wir kriegen es doch wieder flott, oder? Überall um uns Na? herum sind Ersatzteile. Ich bringe die Kiste zum Fliegen. Na? Na? Dankeschön. Bitteschön. Ist ein Schrott bei mir abgeladen. Ja, ich habe dir sogar die großen gegeben, weil ich so freundlich bin. Nein, was bist du, was nett zu mir. Nee, was ist der Junge nett heute? So, was haben wir denn hier Schickes? Munition. Wow!
Flipper! Star Blaster. Ist hier sonst noch irgendwas? Nee, ne? Dass mich hier auch alles erschrecken musste. Du bist ja doch ein Mädchen. Ein dickes Mädchen, du brauchst mehr Platz. Freundlich er heute wieder zu mir ist. Natürlich. Natürlich! Das bekommst du alles wieder. Aber mal gucken. So. Ich hab links Ja, ja, schön für dich. schon was gesehen. Ja, ich hab's glaube ich gehört. Willst du links oder rechts lang? Geht's beide Richtungen? Da hinten. Ja, da unten kommt. Respekt. Ja, jetzt ist die Frage. Links lang, rechts gucken erstmal. Na, wie gesagt, rechts. Ja, dann gucken wir links erstmal, ob da irgendwas ist, was wir brauchen Jo. können. Prompt geht dann nach rechts. Links. Hier. Links? Ja, hab ich doch. Wow! Wow! Nachladen! Hallo? Alter! Um zu gucken, ob da noch was ist, hätten wir die andere Richtung genutzt, ne? Du kommst klar? Ja, ja, ich hab hier gerade erstmal einen auf Boxkampf gemacht. Profis am Werk hier. Ich höre wieder irgendwo was. Da oben ist ein... Warte. Spielverderber. Entschuldigung, Reflexe. Wow! Wow! Ab mit die Beinches. Ist er putt? Ja. Ich wollte Alter. gerade noch gesagt haben, da war irgendwas. Oh, fuck. Die Sau mich an. So. Hier hinten noch was? Nö. Jo, wir dürfen mal wieder die Leiter runter. Magst du als erstes oder? Nee, nee, ist lustiger, wenn du gehst. Ja, ja, danke. Okay, ich hab das schon verstanden. Oh! Spielzeug! Nein, was knuffig. Ja! Könnte noch nützlich sein. Spielzeug! Das ist ja mal schick. Dann wollen wir den doch mal losschicken, hier, oder? Ja. Lauf, kleiner Freund. Ja, rechte Maustaste gedrückt halten, aussuchen und Linksklick. Ah! Ja, irgendwie fehlt hier das Menü für mich. Und ich bin wieder einfach bloß zu holen. Hast eine Kiste gefunden? Ja. So, ist denn noch irgendwo eine? Untersteh dich, lass es. Ne, ich hab's doch nur in der Hand. Ja, ja. Ups, ausgerutscht. Oh! Wenn du selber schießt, bist du selber schuld. Das war, ja. Jetzt ist das Menü wieder da. Mhm. Interessant. Siehst du, habe ich alles richtig gemacht. Ja, dankeschön. Ja, bitteschön. Ich glaube, das habe ich gebraucht. So, So, was noch haben wir irgendwo. da? Von links. So, Show. Juhu! Der war jetzt unspektakulär. Ja. War irgendwo zu erwarten. Ich lade nach. Hit uns! Ja! Wie so ein Mädchen. Was? Dann mach ich mal Sieht's- Best-of draus. Irgendwo schreit wieder was rum. Ja, ich war es diesmal nicht. Oh, ich hätte jetzt kaum einen Unterschied gemerkt. Pass auf, mein Freund. Pass auf. Hinter dir, hinter dir! Bah! Ach, Scheiße! Du dumme Sau, Oh, guck mal, ey. da steht einer auf. Wow!
Mit dir spiele ich nicht mehr. Oh. So, ich mach hier mal auf. Ja, ja, mach mal auf. Das hört sich alles nicht gesund an. Geht doch noch. Hier Mein- liegen wieder welche. Okay. Okay. In den Arsch. Da kommt was auf uns zu. Ah, Spinne. Spinnen mit dem dicken Moors. Ja. Textlock gefunden. Jo. Weil man es ja so. Musst du an die Bank? Ähm. Inventar leer machen oder so? Ja, sollten wir mal machen. Jo. So, schauen wir mal. Bisschen was gefunden. Ein Hydraulikantrieb. Bum, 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 bum. Eine kleine Upgrade-Platine eingebaut. Den... Oh, passt eigentlich schon. So, ich hoffe mal, dass ich keine Heilung brauche. Oh, tu doch nicht. Nein. Da liegt noch was. Altmetall. So, dann wollen wir mal... mal was testen. Was hattest du denn? Möchtest du mir was mitteilen? Was? Nee. Ich habe ja was gefunden. Ich popel dir damit mal im Gesicht rum. Kannst du das mal sein lassen? Kriegst du das mit? Ich sehe hier nur irgendwelche Blitze die ganze Zeit vor meiner Nase rumtanzen. Ey, was? Da kommt von rechts so ein dickes Ding da an, so eine Kackwurst. Ja. Ich meine, ich könnte jetzt auch mal versuchen, hier so... Oh, ja. Kannst du es einfach was sein lassen? So. Spielzeugwaffe auch geändert. Zack, dann können wir weitermachen. Hier, guck, das habe ich dir da gerade so versucht. Ja, und die Spitze davon habe ich gesehen. Sie sah echt ekelhaft aus. Ja, wunderbar. Man muss sich das ja auch mal aus der Nähe betrachten. Damit man weiß, womit man zu tun hat, ne? Oh ja. Vor uns. Es war so klar. Bam. Bam. Ich glaube, nach links ist einer abgehauen. Nö, gut, da alles kann nichts gut. tun. Gut. Ui. Der ist aber dick. Na komm schon. Da unten sind noch Spinnen. Barenspinnen. Zieht er das dicke Ding mit sich hier durch die Gegend. Es mag mich. Hier irgendwo da hinten sollen wir lang. Oh, da ist noch einer. Ja, Zwei. ich hab's gehört. Ja. Bei diesen auch Komm welche. schon, komm. Ja, so ein dicker. Meine Güte. Ich bin wach. Freut mich. Ja, mich auch.
Oh, hier hinten ist noch irgendwas. Ja, die hab ich ja... Achso, da, hier. Ja. Verzeihung. Was müssen wir denn hier tun? Terra Nova Bahndienst. Ein Zug rufen. Wird gerufen. Okay. Bahn, freiräumen. Mhm. Ja, dann... Da hinten durch die Tür. Ja. Irgendwas blockiert das Bahnsystem. Cargo sollte in der Nähe sein. Die fliegen von dort aus sehen. Wacke. Sieh mir das mal an. Ich bin da mal so frei, ne? Mhm. Mit deinem Latexhöschen. Safety first. Ja. Ja. Man kann sich hier sonst was einfangen. Mhm. Ja. Ja, von wo kommt denn jetzt was rund? Ich höre schon wieder irgendwo was. Da? Gut. Lecker. Spinnen! Ja, wird's denn? Irgendwas sitzt da mir dran. Gut. Hätten wir es auch geklärt? Ein bisschen dunkel hier. Och. Guten Tag. Hallo. Was geht? Nur nix. Aufzug, weißt du. Weißt du Aufzug? Ja. Jetzt nicht an. Verzeihung, ich hab einen Frosch im Hals irgendwie. Ich hatte heute nichts zum Mittag. Ich habe ein ungutes Gefühl, dass es hier gleich bestimmt lustig wird. Mhm. Problem jetzt. Ich komme so oder so. Ja, hier ist nochmal eine Stasisstation. Möchtest du deine Fähigkeiten gleich nochmal unter Beweis stellen? Hier sieht es wieder aus wie ein Spiel. Kann ich machen, ja. Ein Erektionsfeld haben wir bekommen. Ja, das sieht interessant aus hier. Ja, ich glaube auch. Dann sag mal Oh, Bescheid, wann du super. soweit bist. Ich bin immer bereit, immer dann, wenn sie es sind. Nun gut, denn... Ok. Wow! Alter! Wow! Das ist wie Puzzle hier, glaube ich. Und dann? Nur anspruchsvoller. Ja, nur... Ah ja. Okay, Nummer 1 haben wir. Du kommst zurecht da hinten. Boah, so einigermaßen. Wow. Alter, da kommen die Teile an mir vorbeigeflogen. Ist auch nicht schlecht. Wow, komm schon. Na, komm! Na, das passt so nicht. Einfach so ein... Wow! Das hab ich doch gerade eben schon gehabt. Nee. Komm So, schon, verdammt. lad doch Ah, nach, lad nach! Also ich glaube 3, 4 Teile müssen wir noch, ne? Ja, mach, du kannst dich auch ein bisschen... Boah, komm! Kann ein bisschen was? Nix! Kannst du mal aufhören so rumzuschreien? Ich kann mich so nicht konzentrieren. Ja, also ich kann so nicht arbeiten hier. Boah. 2 Teile noch. Geschafft, ja? Nee, 2 Teile noch. Och, mach doch hin. Ja, ja. Alter Mann, ist kein D-Zug hier. Hallo? Ja, ich bin schon dabei. Irgendwas ist in dem letzten Container drin, das bewegt sich noch. Schickes Ding. Alter! Oh, der sieht nicht gut aus.
Was ist denn los hier? Oha. Meine... War's das dann jetzt, ja? Du hattest Spaß, ne? Und ich habe eine Axt irgendwie da am Hals stecken. Das Oh, sieht ziemlich lustig aus. Geil. Ja, ich hatte hier jede Menge Spaß gehabt. Na, Nicht dann wirklich, sicher. aber... Ich habe mir schon Sorgen gemacht, dass du dich langweilst. Ja! Brauchen wir mal was? Boah! Hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir. Boah. Oben kommt noch mal einer. Es ist alles ziemlich langsam, oder? Ich weiß ja nicht. Na, Lucy kommt zu Besuch. Hallo Lucy. So war's das dann jetzt, ja? Ey, nicht mit dem Mikrofon. Herrschaftszeiten da. Da liegt noch was. Gut, dann glaube ich, können wir weiter zum nächsten. Können wir, ja. Nochmal, nochmal. Jetzt habe ich die Schnauze voll. Ich mag nicht mehr. Lass aufhören. Oh. Der Aufzug ist eh kaputt. Oh shit. Lol. Gefällt mir gar nicht. Nee. Nur geh mal als erstes raus. Ladies first. Ja, ist alles okay. Gut, ich glaube, wir sind noch am Ende der Folge angekommen. Boah. In etwa. Boah. Von dem her, wenn es euch gefallen hat, hinterlasst Kommentare, gebt ein Däumchen nach oben, abonniert, besucht die olle Spritbirne, den Link findet ihr in meiner Beschreibung. Natürlich auch den Chibi, den Link findet ihr bei mir in der Beschreibung. Genau. Und dann sehen wir uns beim Genau. nächsten Mal, wenn es wieder heißt, absolutes Chaos, totales Versagen, Dead Space 3. Macht's gut. Ciao. Tschüss.